Wenn du Tequila normalerweise absolut nicht leiden kannst, dann musst du diesen Drink ausprobieren. Wir brauchen 6 cl Blanco Tequila, dann 1,5 cl Agavensirup oder Agavendicksaft ist dasselbe. Im nächsten Schritt jetzt 3 cl frisch gepressten Limettensaft. Frisch gepresster Limettensaft ist immer besser als der aus der Flasche. Jetzt geben wir noch Eiswürfel in den Shaker und shaken das Ganze einmal gut durch. So, jetzt brauchen wir einen Tumbler, da kommen auch wieder Eiswürfel rein. Dann seihen wir den Drink in den Tumbler ab. Jawohl, schick das Video an jemanden, der Tequila hasst.